الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين जैसा कि आप जानते हैं गुज़श्ता चंद हफ्ते में Wie Sie wissen, bin ich in den letzten Wochen in Australien, Neuseeland, Singapur und Japan zum Besuch gewesen. Und es ist in der Regel auch meine Art, dass ich die Segnungen Allahs, die er während dieser Besuche zeigt, dass ich diese nach meiner Rückkehr Ihnen erzähle, und ich werde Ihnen in Kürze diese Dinge sagen. Die Segnungen Allahs zu zählen und diese zu realisieren, ist für den Menschen nicht möglich. Wir denken, dass wir den Horizont der Segnungen erreicht haben, doch wir sehen dann sofort, dass Allah noch mehr Segnungen zeigt, und er zeigt uns, dass dies nur ein Anfang ist, und ihr denkt, das ist schon der Höhepunkt. Ich werde euch noch einen Schritt weiterbringen. Die Aufzählung der Segnungen Allahs und die Fülle an Segnungen zu sehen, ist für den Menschen nicht möglich. In jeder Kurve und in jeder Stufe sehen wir neue Botschaften, frohe Botschaften und Segnungen, die Allah dem verheißenen Messias al-Islam versprochen hatte und die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam prophezeit hatte. Der Höhepunkt der Segnungen ist etwas sehr Großes, doch ich weiß nicht, wo ich beginnen soll. Ich werde eine Zusammenfassung vorstellen über die Segnungen Allahs, die er während dieser 7 Wochen in der Reise uns gezeigt hat. Die Berichte von Tabshir, die Wakil Tabshir in Al-Fadl schickt, werden dort veröffentlicht, und viele Menschen haben, oder einige Menschen haben dies gelesen. Aber einige Sachen in Worte zu fassen ist nicht möglich, und diese in Fotos oder Bilder zu fassen ist auch nicht möglich. Die Gesichtsausdrücke der fremden Menschen, wenn sie über die Jamaat berichten, hundertprozentig wiederzugeben, ist weder für mich möglich, noch für jemand anderen. Aber man kann einen Eindruck gewinnen, wenn man sich die Bilder in MTA sieht, und einige werden sie schon gesehen haben. Die Presseabteilung hat diesmal eine sehr gute Einrichtung gehabt und die Nachrichten dieses Besuches mit der Zeit auch geschickt und dann die Mitglieder der Jamaat geschickt. Jeder Besuch und jeder Tag zeigt uns die großen Segnungen Allahs und wie dankbar wir sein müssen. Und das ist ein Beweis für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam. Nach dieser Einführung möchte ich etwas über den Besuch sagen und über die Segnungen Allahs während dieses Besuches. Die erste Stufe unseres Besuches war Singapur. Auf dem Flughafen in Singapur gab es nicht nur Ahmadis aus Singapur, sondern aus Indonesien und Malaysia, die dort anwesend waren, Männer wie Frauen. Und alle hatten eine sehr eigenartige Gefühle, die sie
vielleicht durch die Bilder in MTA mitbekommen haben. Der Besuch in Singapur dauerte 10 Tage an und in diesem kamen Menschen aus Indonesien, Philippinen, Vietnam, Papua-Neuguinea, Malaysia, Indonesien, die ich traf. Aus Indonesien waren ungefähr 2.500 Ahmadis anwesend. Und alle diese Ahmadis, die meisten davon waren nicht Menschen, die gut verdienten oder die reich waren. Doch sie waren reich an Aufrichtigkeit und an Liebe. Einige hatten ihre Eigentümer verkauft, ihr Hab und Gut verkauft, um diese Reise zu unternehmen und zu kommen. Ich habe auch einmal darüber berichtet, dass diese Menschen die Sorge haben und sagen, bitte beten Sie für unseren Glauben, dass wir immer den festen Glauben haben. Es gab auch einige Menschen, die seit ungefähr einem Jahr kein Haus haben, weil sie vertrieben worden sind aus ihren Häusern. Sie übernachten in temporären Unterkünften, und ihr Glaube ist nicht geschwächt worden, sondern sie sind viel stärker in ihrem Glauben als früher. Neben den anderen Jamati-Beschäftigungen, Mulaqats, Klassen, Meetings, gab es auch Programme mit fremden Menschen, auch in Indonesien gab es einen Empfang, in welchem aus Indonesien gekommen waren, auch fremde Menschen, viele Professoren, Politiker, viele gebildete Menschen, Journalisten aus Zeitungen, von Zeitungen. 2 Journalisten machten ein Interview und stellten die Jamaat vor und alles, was dort passiert und geschieht. Die Menschen aus den verschiedenen Lebens- und Gesellschaftsbereichen waren dort anwesend. Es waren 48 Nicht-Ahmadis aus diesen hohen gesellschaftlichen Schichten anwesend, Politiker, 8 Vertreter von der religiösen Partei Minhaj al-Ulama und einer von ihnen ist der Professor einer Universität. Er saß neben mir und nach meiner Rede sagte er, nach dieser kurzen Rede, die ich hielt, sagte er zu mir, Sie sollen nach Indonesien kommen und dort einen Vortrag halten in unserer Universität. Ich sagte, das ist sehr gut, Sie können das gerne versuchen, aber ich glaube, Sie wissen nicht, wie die Menschen dort reagieren werden, wenn Sie das veröffentlichen. Wie dem auch sei, diese Menschen waren sehr aufrichtig. Es gab einige Politiker, die dort anwesend waren. In diesem Empfang in Singapur sagt ein Gast, Lee Kun-Chai, er ist 29 Jahre lang Botschafter in Singapur gewesen, in verschiedenen Ländern, und er ist einer der Gründer dieses Staates. Er sagte, als er in den 60er Jahren in Ägypten Botschafter war, war die Situation in den arabischen Ländern sehr gut, es herrschte Frieden, aber in den letzten Jahren, sagte er, ist der Frieden zerstört worden und der Islam, ein schlechtes Bild des Islam macht die Runde. Doch er sagte, ich bin sehr erfreut darüber und ich heiße es sehr willkommen, dass das Oberhaupt der Ahmadiyya Muslim Jamaat vor der ganzen Welt die wahre und friedliche Botschaft des Islam präsentiert. Obwohl er bereits
in Rente ist, wird er sehr hoch geschätzt und respektiert in ganz Singapur. Genauso gab es die Indonesian Mosque Council, die vertreten war mit ihrem Vertreter Islamic University Jakarta. Dort der Professor Herr Ida sagte, nachdem er meine Rede gehört hatte, die Jamaat sollte in den fortgeschrittenen Ländern gehen und die Gerechtigkeit schaffen und in den fortschreitenden Ländern, in den dritte Weltländern diese Technik bringen. Ich hatte über die wirtschaftliche Situation geredet und was der Islam darüber sagt. Er sagte, heute gibt es keine Organisation auf der Welt, außer die Jamaat Ahmadiyya, die diese Möglichkeiten besitzt. Denn die Jamaat Ahmadiyya ist das wahre Vorbild des Islam. Das sagt der Professor der Islamic University dort. In Tasik Malaya gibt es einen Vertreter, der sagte, nach der Rede, dass diese Rede an allen indonesischen Menschen kommen sollte, gehen sollte, damit sie die wahre Lehre des Islam verstehen. Dann gibt es einen Herrn Sufianto, der Professor ist und er sagte, dass es mein Wunsch ist, dass die Indonesier, die gegen die Ahmadis sind, die sollen den Khalifatul Masih treffen und seine Worte hören, damit sie ihre Herzen öffnen. Denn nur der Kalif der Jamaat Ahmadiyya ist es, der den Islam, die wahre und friedliche Lehre des Islam präsentiert. Dann schreibt der Journalist einer indonesischen Zeitung, der auch Religionswissenschaftler ist und dort forscht und PhD macht, er sagt, Khalifatul Masih hat über Menschlichkeit, Gerechtigkeit, wirtschaftliches System des Islam geredet und das hat einen tiefen Eindruck auf mich hinterlassen. Ein englischer Jugendlicher, der in Singapur seit 27 Jahren dort lebt und dort hat er den Islam angenommen. In einer Firma, dort arbeitet er und sagt, als ich beschloss, an dem Programm teilzunehmen, sagten meine Chefs in der Firma, dass ich nicht teilnehmen soll. Sie sagten es 2 oder 3 Mal, vielleicht weil ein Muslim sie dazu anregte. Sie drohten auch damit, dass sie mich kündigen würden. Doch ich nahm trotzdem teil und dann sagt er, obwohl ich schon Muslim bin, habe ich heute die wahre Lehre des Islam gehört und gesehen und das erste Mal in meinem Leben gesehen, dieses Bild des Islam. Und er wollte sogar mehr Informationen über die Ahmadiyyat haben und möchte wissen, was der wahre Islam ist. Und er meint, er möchte auch in die Jamaat eintreten. Möge Allah sein Herz leiten. Aus Philippinen waren auch einige Menschen da. Ein Professor der Asian Islamic Studies, der dort anwesend war, sagte, erst bedankte er sich, dass man ihn eingeladen hatte, teilzunehmen und er mich traf. Dann sagte er, ich hatte mit ihm einiges besprochen und er sagte, nach diesem Gespräch habe ich erfahren, dass es nur die Jamaat Ahmadiyya ist, welche die Muslime vereinigen kann. Und das ist der Weg, die Muslime zu vereinigen, den Sie gezeigt haben. Also die Etablierung des Friedens, die wahre Lehre Allahs und des Heiligen Koran, zu dieser wahren Lehre zurückkehren. Das ist der wahre Weg. Dann ein Mensch, der im Bildungssektor dort sehr aktiv ist,
sagt, er ist selbst Muslim und sagt, ich bezeuge über die Jamaat Ahmadiyya, dass die Jamaat siegen wird. Er sagt, so wie zur Zeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam die Muslime verfolgt wurden, genauso werden die Mitglieder der Jamaat verfolgt. So wie der Islam in der ersten Zeit siegte, wird der Islam durch die Jamaat Ahmadiyya auch in dieser Zeit siegen, sagt er. Und er sagt, wenn die Jamaat diesen letztendlichen Sieg feiern wird, dann werden wir auch dabei sein. Einige von diesen Menschen, dort gibt es einige Organisationen, die in Angst und Schrecken leben, die aber vom Herzen her Ahmadis sind, die Menschen. Sie fürchten einige Organisationen, einige Mullahs, aber sie sind im Herzen Ahmadis. In diesem Empfang in Singapur, da gab es dann einige andere Programme, Jumma und Mulakati, aber danach begann der Besuch in Australien. Dort habe ich in Sydney einige Tage verbracht, dann nach Melbourne und in Melbourne einige Tage. In Melbourne ist ungefähr 800-900 Meilen von Sydney entfernt. Dort gab es auch einen Empfang, Princess Reception Center hieß der Ort, und 220 verschiedene Repräsentanten des öffentlichen Lebens waren dort anwesend, sowohl Mitglieder des Parlaments als auch Militärangehörige, auch der Army Chief, der ein Major General war dort anwesend, und verschiedene Botschafter verschiedener Länder, die Polizei, Vertreter der Polizei, Vertreter der Städte, Professoren und weitere Menschen aus der Gesellschaft. Ein Mitglied des Parlaments des States Victoria sagte, Ihre Botschaft ist eine solch große Botschaft, welche von allen australischen Bürgern bejaht wird. Und sie sind Menschen, die aus verschiedenen Völkern stammen, und wir möchten ihre Botschaft, wir Australier möchten ihre Botschaft auch akzeptieren, und wir helfen ihnen dabei, diese Botschaft zu verbreiten. Auch hier war meine Botschaft über den Islam, über die wahre und friedliche Lehre des Islam. Dann sagt ein Mitglied des Parlaments, die Botschaft, die Sie uns heute gegeben haben, liegt über allen Religionen, denn das ist die wahre Botschaft, die wir alle akzeptieren müssen. Frieden, Menschlichkeit und Dienst an die Menschheit, das sind Dinge, die heute der Imam Jamaat Ahmadiyya uns gezeigt hat. Wir möchten diese Dinge, diese Tugenden weitertragen. Sie sagt weiter, diese Dame, dass die Ahmadis nicht nur diese Botschaft verbreiten, sondern diese auch selbst leben und praktizieren. Sie sagt, ich weiß, dass Ahmadi-Kinder sehr gebildet und sehr gut im Benehmen sind, und das sind Dinge, die wir alle annehmen müssen. Das ist also das Bild der Ahmadis, welche in den meisten Ländern der Erde herrscht. Auch in Deutschland, wenn ich dorthin gehe, und in anderen Ländern, dann sagen diese Menschen das. Dieses Vorbild und diesen Eindruck muss jede Frau und jeder Mann und jedes Kind weitertragen. Sie brauchen nicht irgendwie sich in Komplexen zu kommen oder einen Minderwertigkeitskomplex haben, sondern sie müssen diese Botschaft weitertragen, denn das hinterlässt einen großen Eindruck. In dem Church of Jesus Christ, der Repräsentant und Vertreter dieser Kirche war dort anwesend und sagte, die Art und Weise, mit der der Imam Jamaat Ahmadiyya auf einfache Art und Weise die Botschaft uns gebracht hat, jeder Australier kann diese Botschaft verstehen. Heute in dieser Halle hat jeder Mensch bezeugt und gerufen, dass die Liebe der einzige Weg ist, um Frieden zu etablieren. Und es war sehr gut, dass wir heute diese Botschaft in unseren Gemeinden mitnehmen können. Ein Gast sagte, ich und meine Frau suchen seit 18 Jahren
sind auf der Suche nach der Wahrheit. Und heute Abend, das, was wir gehört haben, das war nichts als die Wahrheit. Der Imam der Jamaat Ahmadiyya hat eine Rede gehalten, welche eine vollkommene Botschaft war. Nun bleibt uns nur übrig, diese Botschaft zu befolgen und diese Botschaft in unseren Herzen zu etablieren. Der Khalifatul Masih hat nicht nur gesagt, wie Frieden etabliert werden kann, sondern er hat uns auch gezeigt, was passiert, wenn wir nicht den Frieden akzeptieren. Dann gibt es ein sehr berühmten Fernsehsender, ABC Channel in Australien, welches das ein öffentliches Fernsehen ist. Ein Journalist gab seine Gefühle bekannt und sagte, die Rede des Khalifatul Masih war sehr vollkommen und sehr wahrhaftig und sachlich. Und diese Rede hat unsere Herzen und unseren Geist geöffnet. Und dann sagte eine Dame, die als Gast da war, sie sagte, ich bin sehr stolz darauf, dass ich heute einer großartigen Sitzung beigewohnt habe. Und ich bin sehr beeindruckt über das, was Sie über die Etablierung des Friedens heute gesagt haben. Und ich sage es sehr laut und deutlich, dass ich Ihre Lehre liebe und ich wünsche, dass meine Mitbürger in Australien diese Werte, die Sie gezeigt haben, auch leben. Und ich möchte, dass Sie diese Botschaften in der ganzen Welt tragen. Wir brauchen diese Botschaft. Und sie war unter Tränen, als sie dies sagte. Ein Counselor, der dort da war von Nauk City, er sagt, eine Sache ist nach der Rede ganz klar, Sie geben bekannt und sagen, was Sie tun, nämlich Frieden. Und der Imam Jamaat Ahmadiyya hat sehr wohl und sehr wahr gesagt, dass der Frieden die einzige Möglichkeit ist, um miteinander zu leben. Er sagt, dass dieses Land 200 Jahre alt ist und die Aborigines, die waren Bewohner dieses Landes, die sind schon älter hier, aber die neuen Menschen sind seit 200 Jahren hierher gekommen. Und heute hat ein religiöser Führer uns eine schöne Lehre gegeben und wie ein frischer Wind ist diese Lehre zu uns gekommen. Und er sagt, dass ich das auch zu meiner Frau gesagt habe, dass die Mitglieder der Jamaat Ahmadiyya wahre Liebe im Herzen besitzen, die man ihren Gesichtern ansehen kann. Und wie schön wäre es, wenn diese Ahmadiyya Jamaat noch weiter rausgeht und ihre Botschaft an weitere Menschen überträgt. Das ist jetzt also die Aufgabe der australischen Ahmadis, dass sie diese Botschaft weitertragen. Ein Pakistani-Muslim, der dort da war, sagte, ich möchte sagen, dass die Würde dieses Programms so hoch war, wie ich sie in keinem anderen Programm gesehen habe. Der Counselor General von Somalia war anwesend, der sagte, ich habe Ihre Rede sehr konzentriert zugehört und war sehr beeindruckt. Ein Mensch aus Kuwait, Ghalib Jabir Sahib, sagte, der dort da war, über den arabischen Frühling haben Sie eine sehr beeindruckende Analyse gemacht. Und diese Rede, die Sie gehalten haben, die haben Sie sehr würdevoll und ohne Furcht gehalten und die Wahrheit gesagt. Ich hätte nicht gedacht, dass Sie eine solche vollkommene Analyse präsentieren werden. Es gab viele Menschen, wie ich gesagt habe, 220 Menschen, die ihre Gefühle auch zum Ausdruck brachten. Ich habe einige davon Ihnen vorgetragen. Dann gab es einige Begegnungen und ich habe gesehen, dass diese Menschen dort sehr aufrichtig sind. Das sind nicht die Menschen, die nur oberflächliche Gefühle zeigen, sondern man hat gesehen, dass sie sehr beeindruckt waren von den Dingen, die wir besprochen hatten. Und sie hatten dies auch zum Ausdruck gebracht und nicht nur bei diesen Botschaften, die ich eben vorgetragen habe, sondern auch bei den Gesprächen mit mir haben sie das zum Ausdruck gebracht. In Melbourne haben wir ein Ahmadiyya Center, welches ich in den vergangenen Khutbaten nicht erwähnt hatte. In Melbourne hat die Jamaat dort ein neues Zentrum gekauft, ein großes Zentrum, und dieses Gebäude
war schon errichtet, das man erworben hat jetzt. Es sind 25.500 Quadratmeter, die man gekauft hat. Die Halle, in der Halle können ungefähr 3000 Menschen beten. Und dieses Gebäude ist auch durch einen Zufall in Gebetsrichtung ausgerichtet. Und mit der anderen Halle können 4000 Menschen hier beten. Im Missionshaus, Gästehaus, 2 Wohnungen, Küche, Büchereien und einige Hallen. Eine kleine Halle ist noch dort mit vorhanden. 200 Autos können in 3 Parkplätzen parken. Im August 2007 hatte man darum gebeten, dass man das kaufen möchte. Und die Nachbarn waren sehr besorgt und hatten Bedenken, warum hier Muslime ihr Gotteshaus machen und errichten wollen. Aber durch die Gnade von Allah, durch seine Segnung, haben wir nach 1,5 Jahren im Jahre 2009 dieses Zentrum erworben und die Stadt hat positiv entschieden, dass die Jamaat das kaufen kann. Und die ganze Stadt, ohne Ausnahme, hat jeder Stimmberechtigte dafür gesprochen. Davor war es ein Park, ein Club, dann hat man den Status geändert und als Community Center nun eingetragen. Sie haben auch die Meinungen der Menschen gehört. Die Menschen haben nun eine ganz andere Meinung über die Jamaat Ahmadiyya als früher. $800.000 wurden dafür gespendet und nach der Renovierung bei der Renovierung insgesamt wurden $1,3 Millionen ausgegeben und durch Vakariamel hat man ungefähr $500.000 gespart. Wenn man den Wert dieses Zentrums betrachtet, dann ist es mindestens $5 Millionen wert. Das ist eine sehr große Segnung von Allah, dass er uns dass er uns in wenig Geld diese Dinge gibt. In Sydney kamen wir dann zurück und dort wurde das Khilafat-Jubiläum, die Khilafat-Jubiläum-Halle eröffnet. 1400 Menschen können dort beten. Zweistöckiges Gebäude ist es mit Büros, mit Meeting Rooms, mit den Büros der Lajna und anderen Tanzims. Eine große Küche, wo auch Langarkhana errichtet wurde. Man kann dort Sport treiben. Und als Vertretung von dem Ministerpräsidenten von Australien war eine Vertreterin da, eine Angehörige des Parlaments, Frau Concetta Srivanti-Wells, der Vertreter des Bundeslandes war dort da, Oppositionsführer waren anwesend, ebenso viele Mitglieder des Parlaments, Parlamentssekretäre für Gerechtigkeit und andere Menschen aus verschiedenen Gesellschaftsschichten waren dort anwesend, die teilnahmen. Und durch die Gnade von Allah hat man auch dort diese Khilafat-Jubiläumshalle eröffnet und über den Islam, die Lehre des Islam, was ist die Jamaat Ahmadiyya und was ist das Nizam Khilafat in der Jamaat, darüber hatte ich etwas gesprochen durch die Gnade von Allah und das hat tiefen Eindruck hinterlassen durch die Gnade von Allah. Ein hochrangiger Polizeibeamter sagte, das Oberhaupt der Ahmadiyya Muslim Jamaat hat gesagt, dass die Muslime, die extremistischen Muslime Unfrieden verbreiten und ich habe
die Antwort, die der Oberhaupt gegeben hat, war sehr gut. Ein Gast in der Delhi sagte, ich habe diese Rede gehört und sie war sehr informativ. Und sie sagt, ich möchte nun mehr über den Islam erfahren und ich bin noch nicht im Klaren darüber, was der Islam ist, aber diese Einladung hat mir einiges gebracht. Sie hat erfahren, was die Lehre des Islam ist. Sie ist deswegen nicht sich im Klaren, weil viele Muslime gegen diese Lehre handeln und sie versteht das nicht. Die dortigen Ahmadis sollten nun Kontakt zu dieser Dame haben und ihr Literatur geben, damit sie weiterlesen kann. Andere Menschen gaben auch große Meinungen und Eindrücke. In Brisbane wurde die Moschee eröffnet, das hatten Sie auch in der Khutbah mitbekommen. Dort gab es auch einen Empfang, in welchem Menschen aus verschiedenen Bereichen anwesend waren, Polizisten, Ärzte, Lehrer, Ingenieure und Vertreter anderer Organisationen, Kirchen, Priester. Ein Nachbar, der Jude ist, der gegen diese Moschee war, ist durch die Gnade von Allah nach der Errichtung der Moschee und nachdem er die Jamaat kennengelernt hat, völlig anderer Meinung und sehr positiv gesinnt. Dann ein anderer Nachbar, der auch ein großer Feind der Jamaat war und diese Moschee bekämpft hat, hat nach der Öffnung der Moschee für die Moschee gesprochen und wirbt für diese Moschee. Gibt auch andere Freunde. Der stellvertretende Bürgermeister von dort sagt, die Ahmadiyya Muslim Jamaat ist sehr weit vorangeschritten und sie ist ganz anders als andere Organisationen und sie helfen auch bei dem jährlichen Putz von Australien, Blutspenden und so weiter. Genauso bei den Flutkatastrophen haben die Mitglieder der Jamaat geholfen. Er sagte, dass normalerweise wird behauptet, die Einwanderer wären nicht integriert. Doch das können wir nicht von der Ahmadiyya Muslim Jamaat sagen. Diese Menschen lieben dieses Land, sie lieben Australien und sie opfern für dieses Land viel. Und das ist die wahre Liebe, die die Welt heute braucht. Ein hoher Polizeibeamter war ebenfalls anwesend. Auch er schätzte die Dienste der Jamaat sehr und sagte, die Jamaat kooperiert mit uns sehr und sie zeigen hohe, große moralische Werte. Als er ging, sagte ein Mitglied des Parlaments zu mir, der neben mir saß, dieser Polizeibeamte ist sehr hoch, sehr hochrangig und normalerweise nimmt er nicht an diesem Programm teil und es ist sehr verwunderlich, dass er hier anwesend ist. Dann sagte ein Mitglied des Parlaments, als er meine Rede hörte, sagte er, ich bin voller Gefühle und bin sehr beeindruckt nach dieser Rede. Diese Rede kam vom Herzen und wir sind sehr zufrieden damit, was gesagt wurde. Und ich habe vor allem die Gesichter der Nicht-Muslime gesehen und ich empfand, dass sie die Botschaft des Imam Jamaat Ahmadiyya sehr willkommen heißen. Ein Mitglied des Parlaments sagte, ich sprach auch mit ihm und machte Tabligh über was der Koran über die Wissenschaft sagt und was die Bibel über die Wissenschaft sagt. Er sagte, ich gebe zu, dass die Lehre des
Koran viel besser ist als die Lehre der Bibel. Und ich forderte ihn auf und lud ihn dazu ein, dass er den Koran studiert und dass er auch das 5-Volume Commentary studiert. Durch die Gnade von Allah öffnen sich viele Wege des Tablighs dadurch. Dr. John war ein Gast, der dort anwesend war. Er sagte, heute Nacht war ich sehr besorgt, weil ich kein Muslim bin und ich wusste nicht, wie ich behandelt werden würde. Doch heute habe ich gesehen, dass Mirza Masroor Ahmad alle meine Sorgen mir weggenommen hat. Dieser kurze Bericht über Australien, nach diesem kurzen Bericht möchte ich über Neuseeland sagen. Dort sind wir angekommen. Die erste Moschee Baitul Muqib wurde dort eröffnet. Aber vor der Eröffnung gibt es einen Maori-Stamm dort, einen sehr alten Stamm. Der König hatte uns empfangen und der König hatte einen traditionellen Empfang dort vorbereitet, so wie auch andere Staatsoberhäupter empfangen werden. Und die haben auch die Fahne der Jamaat Lewai Ahmadiyya dort gehisst mit ihrer eigenen Fahne. Sie selbst hatten diese Fahne gehisst und der König selbst nimmt normalerweise nicht teil, aber dort war er auch anwesend. Und nach dieser traditionellen Sitzung gab es dann in der Halle einen Meinungsaustausch mit ihm und man gab ihm auch die Maori-Übersetzung des Heiligen Koran, welche jetzt fertiggestellt wurde. Es war eine sehr würdevolle Sitzung. Der König, danach wurde die Moschee eröffnet und auch die Königin, die eigentlich nicht teilnehmen wollte, nahm daran teil bei der Eröffnung und sie kamen dann auch zur Eröffnung der Moschee. Die Übersetzung des Koran in der Maori-Sprache, und dazu möchte ich etwas sagen, das hat Herr Shakil Ahmed Munir gemacht. Die ersten 15 Teile wurden erst veröffentlicht und jetzt hat er das vollständig gemacht. Und er ist kein Sprachwissenschaftler, sondern er ist Physiker und Professor der Physik, aber er hat diese Sprache gelernt aufgrund der Anweisung von Hazrat Khalifah Masih Rabi und hat mit der Übersetzungsarbeit angefangen. Er ist 81 Jahre alt, hat 25 Jahre lang die Sprache gelernt und übersetzt und viel Zeit verbracht, denn er sagt, dass die Maori-Sprache sehr kompliziert ist und vor allem auch der Plural, der in dieser Sprache verwandt wird, ist sehr kompliziert. Er sagt, ich bin auch sehr alt, aber er hat mit viel Fleiß, ohne Pause diese Arbeit gemacht. Es gab viele Hindernisse, viele Probleme und dann musste viel noch von neu machen, viel selbst machen, als er verglich die anderen Übersetzungen. Es ist eine großartige Sache, die er in diesem Alter gemacht hat. Möge Allah ihn dafür belohnen. Die Zeitungen haben auch viel geschrieben über diese Übersetzung. Diese Übersetzung ist sehr gut angenommen worden. Die Maori-Stämme, sind nicht so viele Leute und irgendjemand fragte mich, warum man diese Übersetzung gemacht hat, obwohl es so eine geringe Anzahl von Leuten sind, die diese Sprache sprechen. Und ich sagte, es ist unsere Aufgabe, dass wir diese Botschaft an alle bringen. Und durch die Gnade von Allah hat auch ein Maori das Bad gemacht. Und es gibt 2, 3 andere Maoris, die bereit sind, jetzt das Bad zu machen. Und jetzt nach der Übersetzung sagte ich ihnen, wird inshallah Allah Ta'ala viele Menschen werden die Ahmadiyyat akzeptieren und den Islam annehmen.
Wie ich sagte, die Beit al-Muqid, die dort neu errichtet wurde, dort gab es einen Empfang und auch der König der Maoris und die Königin waren anwesend und weitere sehr bekannte Persönlichkeiten waren da. 107 Gäste waren anwesend und die Gäste haben ihre Eindrücke hinterlassen. Ein Priester der der Kirche, der evangelischen Kirche, sagte, dass die Menschen diese Botschaft weitertragen sollten. Und er sagte, dass der Imam Jamaat Ahmadiyya sehr wahr gesagt hat, dass die Botschaft des Islam verzerrt dargestellt wird in den Medien und die Menschen einen falschen Eindruck über den Islam bekommen. Er sagt, dass das absolut korrekt ist, was Sie gesagt haben. Und wann immer jemand einen terroristischen Anschlag verübt, zeigen die Medien Muslime, wie sie beten. Und die Nicht-Muslime glauben, dass der Islam an sich Terrorismus lehre. Aber die Wahrheit ist, dass der Islam mit Terrorismus und Extremismus nichts zu tun hat. Und der Imam Jamaat Ahmadiyya hat dies in seiner Ansprache bewiesen. Jedenfalls haben die Medien und die Presse diese Veranstaltung mit den Mauris und den Empfang bei der Moschee auch in den Medien gezeigt. In Neuseeland gab es eine Veranstaltung in der Hauptstadt. Das sind 800 Meilen von Auckland. Dort im Parlament hat ein Mitglied des Parlaments, ein Sikh, der aus Indien stammt, Kamaljeet Singh, er hat das organisiert im Parlament, in der großen Halle, eine sehr wichtige Halle. Dort wurde diese Veranstaltung abgehalten und dort nahmen auch einige Parlamentsmitglieder teil, einige Botschafter, auch der Botschafter Israels und von Iran und von Großbritannien waren dort anwesend. Polizeioffiziere, Universitätsprofessoren. Und dort hielt ich auch eine Rede darüber, wie der Frieden etabliert werden soll, und die Menschen waren sehr beeindruckt. Ein nicht kommerzieller Radiosender hat in einem Programm Checkpoint in der Hauptsendezeit über unser Programm berichtet. Ich werde am Ende auch einige Zahlen präsentieren, wie die Medien das aufgenommen haben. Nach diesen Programmen in Neuseeland sind wir nach Japan geflogen. In Nagoya gab es einen Empfang, wo 117 Menschen teilnahmen. Mitglieder verschiedener Parteien, aus der kommunistischen Partei und Vertreter von Buddhismus und Shintoismus, verschiedene Anwälte, Mitglieder verschiedener Organisationen waren da. Bishyaki, der Führer der kommunistischen Partei und Mitglied des Parlaments, kam aus 1000 Kilometern Entfernung zu diesem Empfang und sagte, im Jahr 2011, nach dem Erdbeben und Tsunami, hat die Jamaat Ahmadiyya große Dienste geleistet, die können wir nicht vergessen.
Und ich bin gekommen, um meine Dankbarkeit zu zeigen, dass diese Jamaat und das Oberhaupt, damit ich das Oberhaupt dieser Jamaat treffen kann und ihnen sagen kann, dass ihre Jamaat und ihre Anhänger ihre Lehre befolgen, ihre Anweisungen befolgen und einen Dienst an die Menschheit erweisen und damit beschäftigt sind, der Menschheit zu dienen. Er sagt, ich habe ihre Rede gehalten und ich bin zum Schluss gekommen, dass der Imam der Jamaat Ahmadiyya und seine Lehre der Weg sind, um Frieden in der Welt zu etablieren. Das ist also das Geheimnis für den Frieden. Wenn man also die wahre Lehre des Islam der Welt zeigt, dann gibt jeder Mensch zu, dass der Islam ein Garant für Frieden ist. Möge es so sein, dass diese Terroristen und diese Extremisten und Politiker, die Falsches tun, dass sie das verstehen und dass sie rechtgeleitet werden. Ein Anwalt, der dort anwesend war, sagte, indem er seine Eindrücke äußerte, ich möchte aus den Tiefen meines Herzens Dankbarkeit Ihnen gegenüber zum Ausdruck bringen. In der Konferenz von 1951 in San Francisco hat Chaudhry Zafrullah Khan eine großartige Rede gehalten über Japan und gesagt, dass die Gerechtigkeit und der Frieden in Japan für die ganze Welt sehr wichtig sind. Denn in der Zukunft wird Japan in der Weltpolitik eine große Rolle spielen. Damals wurde Japan in San Francisco hielt diese Rede für Japan und er bezog sich nun darauf auf diese Rede und er sagt, dass dies eine große Rede war und wir sind sehr erfreut darüber und deswegen hatten die Menschen auch gute Beziehungen zu der Jamaat. Doch leider ist es so, dass diese Persönlichkeit heute in ihrem eigenen Land nicht geachtet wird. Zafrullah Khan war Außenminister in dem Land. Früher stand in den Lehrbüchern auch der Name des ersten Außenministers und heute in den Schulbüchern von Pakistan steht ein anderer Name und man lügt und bringt den Kindern falsche Dinge bei. Dann sagt er, dieser Japaner, dass ihre Dienste für die Menschheit sehr groß sind. In allen Ländern der Welt dienen sie der Menschheit und das unterscheidet sie von anderen Menschen. Das muss also jeder Ahmadi verstehen. Dann sagt er, heute haben wir ein schönes Bild des Islam gesehen und wir sind zum Schluss gekommen, dass die Jamaat Ahmadiyya die Gemeinde ist, an deren Hand und an der Hand des Imams dieser Jamaat die ganze Welt sich vereinigen kann. Es gibt verschiedene weitere Eindrücke von Menschen. Jedenfalls, das kann nicht in aller Ausführlichkeit berichtet werden. Das sind einige Eindrücke gewesen. Ich habe auch nicht alle Meinungen jetzt vorgelesen, aber einiges werden Sie auch lesen. Die englischsprachigen werden auch in den Zeitungen lesen, auch in Al-Fazl werden Sie das lesen. Die Medien, die darüber berichteten, die Zeitungen, die darüber berichteten, über diese Empfänge und die Interviews, die ich gemacht habe, die wurden auch in den Fernsehsendern übertragen oder im Radio übertragen. Und darüber möchte ich etwas sagen. In Indonesien, dort gibt es zwei Journalisten, die von Indonesien kamen. Tempo hieß die Zeitung, er hat mein Interview veröffentlicht. Das ist ein sehr berühmtes Magazin und es wird in einer Anzahl von 100.000 Exemplaren jede Woche veröffentlicht. Dann gab es auch eine andere Zeitung, die das veröffentlichte. Aus West-Java kamen zwei Zeitungen, Tribune, Jabar. Diese Zeitung hat eine Auflage und hat Dulan, das ist von West-Java, 60.000, 70.000 Exemplare Auflage. Dann gibt es auch eine andere Zeitung, die das veröffentlicht hatte. In Australien
haben die elektronischen und die Printmedien diese Nachrichten übertragen, National ABC TV und das nationale Radio ABC. Diese beiden Sender haben ein Interview veröffentlicht und viele Fragen wurden gestellt, die beantwortet wurden. Dieser Sender und dieses Radio wird sogar im Pazifik gehört und 1,5 bis 2 Millionen Menschen hören dieses Radio. ABC News Channel, das ist ein Nachrichtensender von Australien. Er wird in 46 Ländern übertragen und über 10 Millionen Zuschauer hat dieser Sender. Das Interview, der Interviewer sagte, dass dieses Interview in der ganzen Welt übertragen wird, nicht nur in Australien. Und er sagte, ich bin sehr beeindruckt von dem Feedback, welches wir bekommen haben von Ihrem Interview. Und er sagte, ich wäre sehr erfreut, wenn Sie nochmal kommen würden und ein größeres Interview geben würden. In dem berühmten Programm Newsline von Australien wurde mein Interview veröffentlicht, es wird in 46 Ländern übertragen. Der Interviewer war ein berühmter Moderator in den Medien, der auch verschiedene Staatsoberhäupter interviewt. Und seine Programme werden mit großer Aufmerksamkeit gesehen. Ich habe bereits gesagt, dass 10 bis 15 Millionen Menschen dies hörten. In Neuseeland, die Medien in Neuseeland haben auch darüber berichtet. TV One, Maori TV hat berichtet und in diesem Programm wurde der Empfang durch den König gezeigt in dem ganzen Land. TV One ist das erste Programm des Fernsehens, das nationale Programm, und viele Menschen schauen sich dieses Programm an. Es wurde über die Eröffnung der Beit el-Muqid-Moschee berichtet und über den Empfang des Maori-Königs. Dies wurde auch im Radio übertragen. Die Zeitungen berichteten über die Eröffnung der Moschee und über die Rede, über meinen Besuch. Sunday Star ist eine große Zeitung, 160.000 Exemplare, aber es gibt 500.000 Menschen, die dies lesen, auch durch Internet. Manukau Kurier ist eine Zeitung von Auckland. Die Zeitung hat zwar 70.000 Auflage, aber es gibt 194.000 Menschen, die dies lesen. Dann gibt es eine weitere Zeitung, 96.000 Leser hat diese Zeitung. In den Online-Medien das ist eine große, berühmte Website, Nachrichtenwebsite von Australien, und jeden Tag besuchen über 400.000 Menschen diese Seite, und dort wurde auch die Nachricht zu der Eröffnung der Moschee veröffentlicht. Dann die Printmedien von Japan, Asahi Zeitung, das ist eine große Zeitung, die über 2 Millionen Exemplare hat, Auflage hat, über 20 Millionen. Und diese Zeitung hat geschrieben, dass das Oberhaupt der Ahmadiyya Muslim Jamaat aus London angereist ist und die erste Moschee eröffnet hat
welches ein Sportkomplex war davor. Und der Imam Jamaat Ahmadiyya sagte, dass jeder Mensch diese Moschee besuchen kann. Die zusammenfassend kann man sagen, dass die Interviews, die geführt worden sind, in diesen wurde die wahre Lehre, die schöne Lehre des Islam, der Sinn für die Ankunft des verheißenen Messias wurde erläutert, Kriege im Islam wurden erläutert. Und wie die Jamaat Ahmadiyya Tabligh macht, wie der Weltfrieden hergestellt werden kann, was der Rang von Jesus al-Islam ist, darüber hatten wir erzählt. Was die Beziehung zwischen Jamaat und Khilafat ist, darüber hatten wir einiges gesagt. Das war eine Möglichkeit, um die Jamaat auf eine großartige Art und Weise zu präsentieren und vorzustellen. Und wenn man diese Dinge zusammenfasst, diese Radiosender, diese Zeitungen, die Fernseher, wenn man das aufsummiert, dann waren es gemäß einer Schätzung in dieser Region ungefähr 35 Millionen Menschen, die diese Botschaft bekommen haben. Allah gibt also diese Botschaft in der ganzen Welt bekannt, über den verheißenen Messias al-Islam. Die Welt erfährt darüber. Die Welt erfährt über die schöne Lehre des Islam. Und das ist gemäß der Prophezeiung des verheißenen Messias al-Islam, dass diese Zeit, die Zeit der Vollendung der Verbreitung des Islam ist. Und diese Medien, die darüber berichten, die mehr das machen, als was wir bemühen, das ist ein Zeugnis darüber, dass Allah mit uns ist. Und für uns war es nicht möglich, dass wir auf so breiter Weise in diesen 4 Ländern und dann sogar in den 46 anderen Ländern, auch in Pakistan, denn ich habe auch von dort Nachrichten bekommen, dass die Interviews dort veröffentlicht worden sind, dass diese 46 Länder die Botschaft des Islam und der Ahmadiyyat bekommen haben, erhalten haben. Der Vernunft besitzt, der sieht, dass das alleine ausreicht, um die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias zu bezeugen. Der verheißene Messias al-Islam sagt, ich, demütiger Mensch, möchte gemäß dem Auftrag Allahs sagen, dass Allah durch seine Segnung, durch die Gnade von Allah, hat er mir große Segnungen gegeben und er hat mir nicht geschickt, damit ich leeren Händes zurückkehre, sondern er hat mir Zeichen gegeben, die jeder sieht und jeder sehen wird, bis die Botschaft verbreitet ist, und Allah wird diese Zeichen immer weiter zeigen. Möge Allah uns auch die Kraft geben, unsere Verantwortung zu verstehen und diesen Verantwortungen nachzugehen. Es gibt einige Nachrichten von verstorbenen Menschen. Das erste Janaza ist von Bashir Ahmad Ghani Sahab, unser Shahid-Bruder. Er ist der Bruder von Abdul Ghafur Ghani gewesen. In Orangi Town, Karachi, wurde er am 1. November ermordet. Er ging zum Freitagsgebet mit dem 11-jährigen Sohn von Akram Qurashi Sahib. Um 1 Uhr ging er von seinem Haus und ging zur Baitul Hafiz Moschee in Orangi Town zu Fuß. Das sind 2 Kilometer, die er gegangen ist. Als er schon in der Nähe von der Moschee war, kamen 2 Motorradfahrer und schossen auf ihn. Und er verletzte sich sehr stark und eine Kugel traf im Kopf, 2 auf die Brust. Das Kind wurde auch verletzt in den Beinen. Und man nahm ihn ins Krankenhaus, doch Bashir Ghani Sahib verstarb und wurde zum Märtyrer in Al-Ilahi wa Inna Ilaihi Raji'un.
Die Angreifer schossen und auch das Kind wurde verletzt und auch zwei Nicht-Ahmadis wurden dort verletzt. Mohammed Ahmed Wajid, das Kind, er wurde entlassen aus dem Krankenhaus, möge Allah ihm vollkommene Gesundheit geben. Bashir Ghani Sahib, Shahid, sein Schülersohn wurde am 21. August getötet und Shahid gemacht und sein Sohn Ijaz Ahmed Ghani wurde am 18. September im selben Orangi-Town getötet und Shahid gemacht. In seiner Familie kam die Ahmadiyya durch Yusuf Ghani und Said Ghani Sahib. 1936 hat die Familie das Bad gemacht und die Jamaat angenommen, nachdem sie studiert hatten. Bashir Ghani Sahib hat nach seinem Realschulabschluss in der Armee gedient. Und 1989 ging er nach Karachi und dort ging er in Rente. Der Verstorbene war 68 Jahre alt. Er war ein sehr frohmütiger Mensch und machte Tabligh. Wann immer er die Möglichkeit hatte, machte er Tabligh. Er war ein sehr mutiger Mensch. Nach dem Shahadat von seinem Schwiegersohn und seinem Sohn war er sehr geduldig und sagte, er rief immer zur Geduld auf. Er sagte zu seinem Sohn Ijaz Ahmed Ghani, am selben Tag, als er verstorben war, sagte er morgens, wir müssen selbst für unseren Schutz sorgen und niemals hier weggehen. Der Qaid Iraka schreibt, als er zum Flughafen ging, um die Familie dorthin zu bringen, und Bashir Ghani Sahib Shahid sagte, ein Sohn von mir ist gestorben, erwarten Sie, dass wir jetzt uns hinsetzen und nichts machen? Das ist nicht so, wir werden würdevoll weiterarbeiten. Ein Offizier sagte ihm, schreiben Sie nicht das Wort Ahmadi in Ihren Pass, aber er sagte, nein, das kann ich nicht machen. Er hat eine Frau hinterlassen und zwei Söhne, Shabazz Ghani, Ijaz Ghani, 5 Töchter, Tahira Zur Ghani, die Frau von dem Shahid, Nahida Tayyab und Shahida Khurshid und Sajida Khurshid. Und Washiha Kamal. Möge Allah die Ränge des Marhums erhöhen, des Shahids, und allen Familienmitgliedern Geduld geben. Über Bashir Ghani Sahib sagt eine Verwandte, als 2 Familienmitglieder verstarben, fragte ich ihn, warum sie Karachi nicht verlassen, und er sagte in Tränen, er stand auf und sagte, wie kann es sein? Wir werden die Botschaft der Ahmadiyyat in der ganzen Welt verbreiten. Diese Opfer werden uns weiter motivieren und der Feind kann nicht unsere Gefühle erniedrigen. Möge Allah auch sich der Feinde annehmen. Das zweite Janaza ist von unserem Bruder Abdul Sami Omar Sahib, der aufgrund eines Herzproblems nach der Operation verstorben ist. 69 Jahre alt war er, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war der Enkel von Khalifatul Masih Awwal und der Enkel von Mufti Muhammad Sadiq Sahib, und die Engländer kennen ihn. Er war in der Ansarullah Qaid Talim, Qaid Tarbiyat, ein sehr aufrichtiger Mensch, der hier diente, der betete, der sehr demütig war, der sich um seine Verwandten kümmerte, der das Khilafat liebte und aufrichtig war. Wann immer er eine Aufgabe hatte, sagte er sie mir. Er rezitierte den Koran auch sehr schön. Munir Omar Sahib, sein Bruder, wurde am 28. Mai 2010 in Lahore zum Shahid.
Er hat eine Frau, eine Tochter und 2 Söhne hinterlassen. Möge Allah seine Ränge erhöhen. Das dritte Janaza ist von einem Jamia-Studenten. Im Jamia in Rabwa ist er am 29. September beim Fajr verstorben. Er war 17 Jahre alt. In der Mumaida hat er studiert und die Jamia angefangen, aber Allah hat, das war der Wille Allahs. Der Superintendent schreibt, dass er ein sehr guter Schüler war, der das Normal immer pünktlich verrichtete, der die Bücher des Weißen Messias las, die Khutbat immer sehr konzentriert mit Liebe hörte, meine Khutbat. Sein Nana sagte, er war jemand, der immer das Namaz Tahajjud betete, auch immer Sicherheitsduties machte. Sein Vater hat auch seine Eltern haben große Geduld gezeigt und gesagt, dass wir zufrieden sind in der Zufriedenheit Allahs und möge Allah die Opfer unseres Sohnes anerkennen. Möge Allah die Ränge des Verstorbenen erhöhen und den Eltern Geduld geben. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.